The prayer of King Solomon from the Book of Wisdom. König Solomon aus dem Book of Wisdom. Allmächtiger Gott, du hast alle Dinge geschaffen. Du hast uns geschaffen. Wir wollen die Welt rechtschaffen führen. Wir wollen integre Urteile fällen. Gib uns die Weisheit. Wir sind deine Diener. Wir sind schwach. Wir leben nur kurz. Verstehen die Urteile und die Gesetze nicht. Die Weisheit muss sich durchsetzen. Wenn sich die Weisheit nicht durchsetzt, dann sind wir nichts. Mit dir ist die Weisheit. Die Weisheit, die du an den Tag gelegt hast, als die Welt erschaffen wurde. Die Welt, die du nach deinen Wünschen geschaffen hast. Von deinem göttlichen Thron, sorge dafür, dass wir deine Wünsche erfüllen. Führe uns durch unser Leben. Schütze uns durch die Lobpreisung. Amen. Das war's für heute.